Planst du als Rentner auszuwandern, dann musst du diese 10 Fehler unbedingt vermeiden, die dir den Ruhestand im Ausland ganz schön versauen können. Immer mehr Rentner, immer mehr Pensionäre wandern aus. Sie haben die Schnauze voll vom schlechten Wetter, von den hohen Lebenshaltungskosten, den hohen Steuern und möglicherweise auch dem ganzen politischen Chaos, dem wir uns hier ausgesetzt sehen. Ganz zu schweigen mal von den geopolitischen Risiken, die sich ja immer weiter zu verschlimmern zu scheinen. Das Ausland lockt mit besserem Wetter, besserem Essen, geringeren Lebenshaltungskosten und möglicherweise sogar saftigen Steuereinsparungen. Allerdings gibt es hier einige Dinge, die man beachten muss, wenn man als Rentner ins Ausland umziehen will. Ansonsten kann der wohlverdiente Ruhestand ziemlich schnell ruiniert werden und das Ganze kann ein Albtraum werden. Schau dir nur mal die Fernsehserie Goodbye Deutschland an. Da siehst du sicherlich einige gute Beispiele. Das willst du natürlich unbedingt vermeiden. Du hast schließlich dein ganzes Leben lang hart gearbeitet für dein Geld und jetzt möchtest du die Früchte hier deiner Arbeit genießen in aller Ruhe, ohne die Krisen, die wir ja momentan zu Hause erleben, hier mit in deine neue Wahlheimat zu bringen. Was sind also die 10 Fehler, die du unbedingt vermeiden musst? Nun, der erste Fehler in meiner Erfahrung, passiert es leider sehr häufig, ist das falsche Auswanderungsland zu wählen. Man hört eben relativ viel auf YouTube, weiß das ich, Paraguay ist der letzte Schrei, Montenegro, Costa Rica oder was auch immer. Also diese Länder sind natürlich alle hervorragend, aber alleine, weil du davon auf YouTube hörst oder in anderen Medien, würde ich dir keinesfalls empfehlen, dorthin auszuwandern. Gerade Länder wie Paraguay oder Montenegro, die sind schon ganz schön gewöhnungsbedürftig. Da wird es nicht sehr einfach sein, für viele hier Fuß zu fassen, auch wenn sie mit günstigen Lebenshaltungskosten und einfachen Reiseformalitäten locken. Du kennst dich ja selbst am besten und es ist daher sehr wichtig, dass du analysierst, welches Land für dich am besten ist. Kennst du die Sprache? Was ist mit der gesundheitlichen Versorgung? Wie weit ist das Land von Deutschland weg? Vielleicht willst du ja hin und wieder auch Verwandte besuchen gehen. Wie zivilisiert ist das Land? Vielleicht bist du ja auf ein richtiges Pfadfinderabenteuer hier noch aus, aber vielleicht willst du es auch eher geruhsam angehen. Wie ist die Rechtssicherheit in diesem Land? Gerade aus Ländern wie Paraguay weiß man ja, dass dort Grundstücke auch mal gerne besetzt werden, wenn man nicht ständig dort ist. Und dann kann man rechtlich eigentlich ziemlich wenig dagegen machen. Also wie gesagt, ich möchte jetzt überhaupt nicht schlecht über Paraguay reden. Wir haben etliche Mandanten, die dort auch sehr glücklich sind. Ich bringe das jetzt nur als Beispiel, als ein Land, wo man sicherlich ziemlich hartgesotten sein muss, um dort Fuß zu fassen. Also das richtige Land auszuwählen, basierend auf den individuellen Kriterien, die dir wichtig sind. Einige davon habe ich angesprochen. Das ist extrem wichtig. Dort werden wirklich sehr viele Fehler gemacht. Das kann ich dir aus der Erfahrung sagen mit anderen Mandanten. Und da ist man unglücklich und enttäuscht und kehrt nach wenigen Jahren oder sogar schon nach mehreren Monaten deprimiert zurück. Das willst du auf jeden Fall vermeiden. Dann der zweite Fehler und das ist ein Fehler bei der Abmeldung in Deutschland. Die Abmeldung in Deutschland ist ja ziemlich kompliziert. Da muss man einiges beachten. Von der Abmeldung beim Einwohnermeldeamt, dann die GEZ, Kraftfahrzeuge und so weiter und so fort. Da ist ja nicht synchronisiert in Deutschland. Das heißt im Grunde genommen, du musst also mehrere Stellen hier parallel informieren über deine Wegzugspläne. Ansonsten herrscht hinterher Chaos und dir entstehen vielleicht noch Kosten, Bußgelder und so weiter, weil du hier dich nicht richtig abgemeldet hast. Ganz wichtig ist das natürlich auch bei Versicherungen. Viele Versicherungen zum Beispiel bieten ja keinen Schutz im Ausland. Bestes Beispiel vielleicht eine Rechtsschutzversicherung oder eine Haftpflichtversicherung. In den meisten Ländern gibt es keine Haftpflichtversicherung, wie man das aus Deutschland kennt. Dort werden zum Teil diese Risiken in der Hausratsversicherung abgedeckt oder eben auch gar nicht. Ja? Also, das heißt, hier musst du dich sehr intensiv damit befassen, schon einige Monate vor deiner Auswanderung am besten und dich mit den einzelnen Details hier auseinandersetzen, damit du dann genau weißt, welche Briefe, E-Mails und so weiter du wann schicken musst, dass du hier bei allen Stellen abgemeldet bist. Und mit Abmeldung meine ich jetzt eben nicht nur die Abmeldung beim Einwohnermeldeamt, sondern eben auch die ganzen anderen Behörden, Organisationen und Unternehmen, die hier an der Peripherie sitzen
und von dir hören müssen. Der dritte Fehler, den Rentner meiner Erfahrung nach häufig machen, ist, dass sie sich im Vorfeld nicht gründlich genug mit den Visa und Aufenthaltsbedingungen in dem Land auseinandersetzen. Tatsächlich ist es für Rentner ziemlich einfach, in sehr vielen Ländern einen Aufenthaltstitel zu bekommen. Viele Länder, zum Beispiel gerade in Lateinamerika, haben sogenannte Pensionado-Visa. Da muss man im Grunde genommen nur nachweisen, dass man hier ein stabiles Einkommen hat, zum Beispiel aus einer Rente, Pension oder ansonsten auch einem Depot oder einer anderen Anlage. Aber dennoch haben verschiedene Länder dann tatsächlich unterschiedliche Regelungen. Zum Beispiel akzeptieren manche Länder Mieteinnahmen als eben solche Einkünfte, die dann für das Visum qualifizieren. Andere tun das nicht. Andere Länder erwarten, dass man hier tatsächlich von einer staatlichen Organisation oder auch einer betrieblichen Pensionskasse wirklich eine monatliche Rente bekommt, auch wenn es nur 1.500 € im Monat sind oder so, damit man dann das Visum erhält. Also da steckt der Teufel wirklich im Detail. Da musst du dich im Vorfeld genau informieren. Nicht, dass dann die Beantragung des Visums in deinem Traumland am Ende nicht funktioniert. Wenn du natürlich das Visum oder die Aufenthaltsbewilligung über eine Investition erhältst, das ist natürlich dann einfacher. Dann kaufst du eine Immobilie und damit hast du dann ein Bleiberecht. Aber viele wollen ja gar nicht eine Immobilie erwerben. Das ist ja auch wieder ein Klotz am Bein. Wenigstens solange man noch nicht sicher weiß, dass man in diesem Land auch längerfristig dann bleiben möchte. Vielfach haben verschiedene Visakategorien auch steuerliche Implikationen. Bestes Beispiel Thailand. Wenn du dort das LTR-Visum verwenden kannst für ausländische Rentner, dann wirst du steuerlich anders behandelt als das normale thailändische Rentnervisum. Beim LTR-Visum kannst du nämlich noch die alte steuerliche Regelung verwenden, wonach Auslandseinkünfte in Thailand steuerfrei sind, wenn du sie im Jahr nach dem Verdienst nach Thailand überweist. Mittlerweile ist ja bei allen anderen Visumskategorien die Sachlage so, dass Auslandseinkünfte, die nach Thailand überwiesen werden, egal wann, dann dort steuerpflichtig sind. Fehler Nummer 3: Komplikationen bei der Rentenzahlung. Tatsächlich ist es so, dass die Rente ins Ausland gezahlt werden kann, sowohl die staatliche Rente als auch betriebliche Rente. Das ist in der Regel überhaupt kein Problem. Allerdings gibt es natürlich hier verschiedene Dinge zu beachten, wie zum Beispiel Wechselkurse oder Bankgebühren. Wenn du in einem Drittland wohnst, wo du zum Beispiel die Rente nicht in Euro erhältst, sondern in der Landeswährung, dann musst du damit rechnen, dass hier einige Prozent verloren gehen. Allein nur dadurch, dass die Bank hier deine Rente von Euro in die Landeswährung umtauscht. Generell kann es auch länger dauern, bis dann Überweisungen dort ankommen oder eben abhängig von deinem Wohnsitzland kann es auch zu ganz anderen Schwierigkeiten kommen. Lebst du zum Beispiel in einem Land, das hier auf der schwarzen Liste der FATF oder der EU ist, zum Beispiel Panama, dann kann es sein, dass die Rente gar nicht bei dir ankommt, weil sich die Bank der Rentenkasse weigert, nach Panama zu überweisen. Das sind alles Probleme, die wir kennen. Natürlich gibt es hier relativ einfache Lösungen, nämlich einfach, dass du ein Euro-Konto behältst, entweder in Deutschland oder aber zum Beispiel bei Wise oder sowas. Da gibt es ja heute einige Anbieter und dann die Rente einfach dorthin bezahlen lässt und nicht eben auf ein Konto in deiner neuen Wahlheimat. Fehler Nummer 5: das sind Lücken in der Krankenversicherung. Ein ganz heißes Thema, was hier ganz oft in der Beratung angesprochen wird. Wenn du nicht mehr in Deutschland lebst, dann kann es mit der Krankenversicherung kompliziert werden. Es muss nicht so sein. Wanderst du zum Beispiel in ein EU-Land aus und bekommst eine deutsche Rente, dann wirst du deine deutsche Krankenversicherung behalten. Du kannst dann zwar das lokale Gesundheitssystem nutzen in deiner neuen Wahlheimat, aber du zahlst weiterhin die deutsche Krankenversicherung. Du musst dir in der Regel dann noch eine lokale Bescheinigung besorgen, die eben bestätigt, dass du in Deutschland versichert bist. Und dann machen die Länder das unter sich aus, dass dann die Behandlung bezahlt wird. Das ist natürlich in Drittstaaten anders. Hier musst du dich dann um eine private Krankenversicherung bemühen. Das kann teuer sein und möglicherweise, wenn du bestehende Krankheiten hast, dann ist das gar nicht so einfach, dich dort zu versichern. Also das ist auch etwas, was du frühzeitig hier berücksichtigen musst. Es gibt natürlich Spezialanbieter für solche Auslandsversicherungen, für internationale Versicherungen.
Aber wie gesagt, das ist alles auch eine Kostenfrage. Das muss man sich ziemlich genau anschauen. Und solltest du zum Beispiel noch Einkünfte haben aus einer Selbstständigkeit, dann kann sich die Sache auch wieder komplett anders darstellen. Also Krankenversicherung, ein ganz wichtiger Punkt. Hier musst du Fehler vermeiden. Fehler Nummer 6, das ist das gleiche Thema, letztlich hier Probleme bei der Gesundheitsversorgung. In vielen Ländern ist die Versorgung nicht so gut wie in Deutschland, das muss man ganz klar sagen. Und du musst dir im Vorfeld natürlich gut überlegen, ob du damit leben kannst. Ein gutes Beispiel zum Beispiel ist Ungarn. Ungarn ist ja ein EU-Land und vielleicht würde man das dort gar nicht erwarten, aber dort ist das Gesundheitssystem dramatisch schlecht. Zwar sind die Ärzte ziemlich gut ausgebildet, viele sprechen auch wirklich Deutsch, aber die ganze Infrastruktur, Krankenhäuser, Geräte und so weiter und so fort ist katastrophal. Das heißt, wenn du jetzt wirklich mal ein schweres gesundheitliches Problem hast, sagen wir mal Krebs, Herzinfarkt oder sowas, da musst du dir sehr gut überlegen, was du in einem solchen Fall machen würdest. Bist du noch in Deutschland versichert? Im Falle Ungarns ist dies ja oftmals möglich. Hast du den Vorteil, dass du zurück nach Deutschland kommen kannst und dort wieder das System nutzen kannst und dich dort behandeln lassen kannst. Hast du keinen Versicherungsschutz mehr in Deutschland, dann ist das in der Regel nicht mehr so. Was ich sagen will ist, dir bringt ja die beste Auslandskrankenversicherung nichts, wenn das Gesundheitssystem in deiner Wahlheimat nicht zu gebrauchen ist. Ja? Und das ist natürlich etwas, mit dem du dich befassen musst im Vorfeld. Am besten auch mal eine Reise natürlich in das Land machen, auch mal Krankenhäuser hier sich anschauen. Natürlich, man darf das jetzt nicht verallgemeinern. Zum Beispiel in Thailand, hatte ich ja vorhin schon als Beispiel gebracht, ist die gesundheitliche Versorgung genial, optimal. Eins der besten Gesundheitssysteme, tatsächlich auch ein ziemlich teures mittlerweile. Tatsächlich sind viele Krankenversicherungen hier vorsichtig hinsichtlich Thailand, muss man sagen, was ja eigentlich bei sonstigen Ländern der dritten Welt oder der zweiten Welt nicht sind. Nur du kennst deine persönliche Gesundheit und darauf abgestimmt musst du natürlich dir ein Land suchen, was dir dann auch die entsprechende Vorsorge und Behandlung bieten kann, wenn du hier medizinische Versorgung brauchst. Fehler Nummer 7, Steuerfallen. Das passiert natürlich bei Rentnern sehr häufig. Viele Rentner realisieren nicht, wie komplex eigentlich das ganze Thema ist. Grundsätzlich ist man in Deutschland beschränkt steuerpflichtig für die Rente, auch für die Betriebsrente übrigens. Aber Doppelbesteuerungsabkommen, und davon hat Deutschland ungefähr 100, regeln das Ganze dann oftmals anders. Ich bleibe bei meinem Beispiel in Thailand. Dort ist es so, dass Deutschland die Rente nicht besteuern darf. Jedenfalls nicht die staatliche Rente. Die Betriebsrente allerdings schon. In Costa Rica ist es genau umgekehrt. Das heißt, Deutschland darf die staatliche Rente aus Deutschland besteuern, eine Betriebsrente allerdings nicht. Wenn nun die staatliche Rente in Deutschland besteuert wird, dann fällt hier der Grundfreibetrag weg. Das heißt, du zahlst Steuern letztlich ab dem ersten Euro. Das heißt, deine Rente ist dann deutlich geringer, als wenn du in Deutschland unbeschränkt steuerpflichtig wärst. Und jetzt hängt natürlich das Ganze ab davon, was deine konkrete Situation ist. Möglicherweise hast du eine staatliche Rente und dann auch noch eine Betriebsrente. Und dann ist dir vielleicht egal, ob die staatliche Rente in Deutschland steuerlich belastet wird, wenn die Betriebsrente sehr viel höher ist und du diese zum Beispiel steuerfrei bekommen kannst. Vielfach gibt es auch die Möglichkeit, in Deutschland weiterhin unbeschränkt steuerpflichtig zu bleiben auf freiwilliger Basis. Aber das hängt auch wiederum vom Doppelbesteuerungsabkommen ab. Wenn du zum Beispiel in Thailand wohnst, ist das nicht möglich, ja? Weil eben das Doppelbesteuerungsabkommen hier Thailand das Recht zur Besteuerung der Rente einräumt. Also Steuerfallen, und wir reden ja relativ häufig hier davon auf diesem Kanal, das ist etwas, das du sehr genau berücksichtigen musst und worüber du dich detailliert informieren musst. Fehler Nummer 8. Probleme mit dem Immobilienkauf. Ein ganz heißes Thema im Ausland. Gerade wenn du aus Deutschland kommst, dann bist du ja einen gewissen Standard gewöhnt und auch Gewährleistung. Das gibt es ja alles im Ausland nicht. Wir haben viele Mandanten, die zum Beispiel in Dubai eine Immobilie kaufen und dort gibt es nur ein Jahr Gewährleistung. Das heißt, wenn nach 2 Jahren die Elektrik ausfällt, dann musst du das selbst bezahlen. Ein anderes Problem in Dubai ist zum Beispiel, dass die Quadratmeterzahlen oftmals völlig falsch angegeben werden. Oder sagen wir mal, anders berechnet werden und dass dann noch der Abstellschuppen im Garten auch noch zur Wohnfläche gerechnet wird. In anderen Ländern wiederum, zum Beispiel in der Dominikanischen Republik, ist mir das bekannt, ist es extrem schwierig hier festzustellen, ob ein Stück Land, was du kaufst, hier tatsächlich frei von Belastungen ist oder wer tatsächlich ein Recht hat, wem dieses Stück Land hier wirklich gehört. Da ergeben sich dann Unsicherheiten raus.
In anderen Ländern wiederum gibt es überhaupt kein Grundbuch und kein Katasteramt. Wie kannst du also dann sicherstellen, dass du wirklich Eigentümer bist? Wiederum in anderen Ländern, wie zum Beispiel in Panama, kann der ganze Prozess des Immobilienerwerbes sich sehr in die Länge ziehen. Wir haben Mandanten, da ging es ein Jahr, bis dann tatsächlich rechtlich abgesichert die Immobilie im Besitz der Käufer war. Und natürlich haben die schon ein Jahr davor bezahlt. Ja. Mit der Zahlung kannst du ja nicht ein Jahr lang warten, aber eben bis das Ganze dann so tatsächlich eingetragen ist. Also auch hier hilft nur, sich im Vorfeld zu informieren, möglicherweise die Immobilie schon zu kaufen. Vielfach muss man natürlich ja aufpassen, dass man auch nicht einfach betrogen wird. Wir hören das ja auch immer wieder. Am besten ist es eben hier tatsächlich, einen Anwalt einzuschalten, der entsprechend dich beraten kann. Hier übrigens auch nicht immer sich auf deine Landsleute verlassen. Ja, vielleicht ist es einfacher für dich, mit einem Anwalt auf Deutsch zu sprechen im Ausland, aber vielfach ist natürlich der deutsch sprechende Anwalt in Panama zum Beispiel nicht der beste Anwalt. Ich würde mir eher hier einen guten Anwalt suchen, der Englisch spricht, als einen schlechten Anwalt, der Deutsch spricht. Ja, also das sind ganz wichtige Punkte, wo man hier sehr schnell sehr viel Geld verlieren kann auch. Fehler Nummer 9: eine Fehleinschätzung in puncto Kosten für die Auswanderung. Wir sehen das in der Beratung immer wieder. Viele Mandanten unterschätzen komplett den Kostenaufwand, den sie haben werden. Sie sehen nur, dass vielleicht im Zielland möglicherweise die Lebenshaltungskosten niedriger sind als in Deutschland, aber um dorthin zu kommen, ist natürlich ein erheblicher Aufwand erforderlich. Wir haben es gerade eben schon gesagt: Anwaltsgebühren, Immobilie kaufen, möglicherweise dann auch der Umzug dorthin, einen Container dorthin zu verschaffen, Reisekosten, dann haben wir vorhin erwähnt, Krankenversicherungskosten, Gesundheitsversorgung, Bankgebühren, Wechselkursschwankungen, Inflation. Inflation ist ja in vielen Ländern ein Riesenproblem. Wir kennen ja verrückte Zahlen aus der Türkei und zum Beispiel aus Argentinien, wo wir ja zwei- oder dreistellige Inflationsraten haben. Ja, da steigen dann natürlich die Kosten ziemlich schnell an, muss man sagen. Gut, wenn du jetzt eine Rente hast aus Deutschland, dann bleibt das Ganze natürlich relativ stabil, aber Inflation ist schon ein wichtiges Thema, was man berücksichtigen muss. Gerade zum Beispiel in Argentinien werden ja Immobilien immer in US-Dollar verkauft. Ja, da zum Beispiel ist dann Inflation beim US-Dollar zu berücksichtigen. Ja, nicht die lokale Währung, die dann konstant abgewertet wird. Also hier musst du ziemlich gut kalkulieren und sicherstellen natürlich auch, dass du ein Polster hast, um hier für alle Eventualitäten gewappnet zu sein. Fehler Nummer 10, und das ist der letzte Fehler, und das ist ein ganz großes Problem. Das sind nämlich unrealistische Erwartungen. Wir alle neigen ja dazu. Wir sehen hier die aktuelle Situation, wir finden das schwierig und so weiter. Vielleicht haben wir auch eigene persönliche Probleme. Und dann sieht es immer so aus hier, wie wenn das Gras dann auf der anderen Seite des Zaunes grüner ist. Dem ist natürlich nicht so. Ja, auch in deinem Zielland wird es Probleme geben. Deine eigenen Probleme werden wahrscheinlich mit dir kommen ins Ausland. Das heißt also, dieser wirkliche Neuanfang, den gibt es ja eigentlich nicht. Wenn du einmal mehrere Jahrzehnte gelebt hast, dann nimmst du ja das ganze Paket hier mit ins Ausland mit. Du nimmst ja dich mit, ja, dein ganzes Leben. Also daher muss man hier die richtige Erwartungshaltung haben. Man muss in den meisten Fällen sehr flexibel sein. Man muss tolerant sein. Man muss akzeptieren, dass viele Dinge nicht so effizient funktionieren wie in Deutschland. Man muss sich Gedanken dazu machen, wie man Freunde findet. Man kann natürlich hier den Anschluss an eine deutsche Community suchen. Vielleicht hat man auch andere Punkte, wie man hier Anschluss finden kann. Vielfach gibt es ja zum Beispiel religiöse Gemeinschaften oder Gruppen, an die man sich anhängen kann, wenn das der eigenen Weltauffassung entspricht. Man kann bestimmte Hobbys haben, man kann einem Golfclub beitreten. Also es gibt viele Möglichkeiten, im Ausland natürlich soziale Kontakte zu finden. In jüngeren Jahren ist es ja einfach, wenn man dann Kinder hat, dann hat man über die Schulen der Kinder letztlich oft hier Bezugspunkte. Aber eben, wenn man älter ist, dann muss man sich natürlich schon dazu Gedanken machen. Da muss man sich auch schon fragen, wie werden zum Beispiel ältere Menschen hier in der Gesellschaft behandelt und wertgeschätzt? Da gibt es ja auch Unterschiede bei verschiedenen Ländern. Also wir wissen ja zum Beispiel, dass in vielen asiatischen Ländern ältere Menschen einen sehr hohen Respekt genießen, grundsätzlich hier bei jedem. In anderen Ländern mag das nicht so sein. Ja. Ist das vielleicht ein Grund zum Beispiel zu sagen, man orientiert sich ja eher in Richtung Asien? Wahrscheinlich nicht der einzige Grund, aber es könnte ein interessanter Aspekt sein, den man nicht sehr oft berücksichtigt. Sprachbarrieren habe ich jetzt noch gar nicht angesprochen. Wenn du die lokale Sprache nicht sprichst, wirst du es natürlich vielfach schwierig finden. Natürlich, Englisch geht in vielen Ländern, aber es ist natürlich tatsächlich für die soziale Akzeptanz am besten, wenn man die lokale Sprache
spricht. So, das waren die Fehler, die du unbedingt vermeiden musst, wenn du als Rentner auswandern willst. Der Ruhestand im Ausland kann eine ganz tolle Erfahrung sein. Wir haben sehr viele Mandanten, die im Ausland sehr glücklich sind, aber wie gesagt, man muss sich dessen bewusst sein, dass es dort einige Herausforderungen gibt. Durch gute Vorbereitung, sich zu informieren und natürlich auch, dass man die richtigen Berater hat, glaubwürdige Steuerberater und Rechtsanwälte in Deutschland und auch in deinem Zielland. Damit kann man viele Probleme von vornherein vermeiden. Und das sollte deine Priorität sein. Also die Vermeidung von Problemen, nicht die Lösung von Problemen. Probleme wird es dann tatsächlich auch immer geben. Aber wenn die Probleme, die ich hier genannt habe, die Fehler schon mal ausgeschlossen werden können, dann sind vielleicht die Herausforderungen im neuen Wohnsitzland dann auch ganz anders zu handhaben. Also, wie gesagt, für Negativbeispiele, schau dir mal Fernsehsendungen wie Goodbye Deutschland an. Da siehst du, was man nicht machen soll. Wenn auch du dich mit dem Gedanken trägst, auszuwandern, dann würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes als Mandanten genau bei solchen Fragen zu beraten. Auswanderung, Steueroptimierung im Ausland, Schutz des Vermögens im Ausland und der Aufbau neuen Vermögens. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.